Natürlich, wir kennen schon, wer Gandhi war, warum so wichtige Rolle bei uns gespielt hatte. Und das ist auch der Grund, dass wir gerne über Gandhi sprechen. Wir sprechen jetzt über Gandhi auch besonders, weil morgen wir 15. August haben. Gandhi ist eine Person, aber warum ist Gandhi uns so wichtig? Was hat Gandhi für unsere Nation gemacht? Nicht nur in Indien, aber in der ganzen Welt. Kennt man ihn als großartiger Mensch? Also unsere Freunde sagen ein nach dem anderen und wir hören zu. Und natürlich können wir auch unsere Meinungen sagen. Wenn jemand etwas dazu sagen will, sollte man einfach die Hand hoch zeigen. Mamta, du kannst heute beginnen. Bitte schon. Hallo, guten Tag. Ich heiße Mamta. Ich spreche über das Thema. Das Thema heißt Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi war großer Freiheitskämpfer und Priester der Wahrheit und Gewaltlosigkeit. Mahatma Gandhi geboren 2. Oktober 1869 in Porbandar, Gujarat. Sein vollständiger Name war Mohandas Karamchand Gandhi. Sie folgten immer dem Weg der Einfachheit und Wahrheit, Gewaltlosigkeit. Er führte viele Bewegungen zur Befreiung des Landes an, zum Beispiel Nicht-Kooperation-Bewegungen, Dandi-Marsch und so weiter. Meine Meinung, ich wusste nicht Mahatma Gandhi, weil es nicht gab, aber mein Opa und meine Oma sagte mir, dass Mahatma Gandhi hart für die Unabhängigkeit des Landes kämpfte. Mahatma Gandhi ist sehr bekannt in der ganzen Welt. Ich habe über Mahatma Gandhi im Bücher gelernt. Danke, das ist alles von meiner Seite. Ja, cool. Wir haben von Büchern gelernt. Wir haben eigentlich viel über Mahatma Gandhi gelesen. Wir kennen ihn. Natürlich, wir waren nicht da, also damals, aber die Menschen glauben. Viele haben eigentlich das gesehen, miterlebt. Sie sagen, so ein Mensch ist einfach unglaublich. Er hatte viel Geld, aber er wollte für die Nation etwas machen. Und so wurde eine große Bewegung, Freiheitsbewegung geführt. Und Menschenmassen waren automatisch hinter ihm. Er hat allgemein Publikum mitgenommen und hat gezeigt, wie eine Person die ganze Nation, Millionen Menschen bewegen kann. Er lebte ganz einfaches Leben und wollte etwas für die Nation machen. Und deshalb waren die Menschen mit ihm zusammen. Und er schaffte auch vieles. Und er ist für uns Idol, also Held. Nikhil, du bist dran und dann Dinesh. Nikhil, bitte schon. Ja, hallo, guten Tag. Ich heiße Nikhil Uprati. Ich möchte über das Gandhi sprechen. Mahatma Gandhi war ein großer Führer Indiens. Er kämpfte für Freiheit, Frieden und Gewaltlosigkeit. Seine Ideen inspirieren uns noch heute. Gandhi gute Taten. Gandhi sagte immer, keine Gewalt. Er wollte, dass die Menschen freiwillig für die Freiheit kämpfen. Er unterstützte indigene Produkte und Handwerker durch die Swadeshi-Bewegung. Er kämpfte gegen Kastendiskriminierung und Ungerechtigkeit. Gandhi vereinte die Menschen und führte sie alle stärker an früher.
Schwassen und meine Versperrungen. Manchmal werden seine politischen Entscheidungen langsam. Wenn es Gandhi wäre, würde ich schneller handeln. Rechte von Frauen und Dalits würde nicht so hart verletzt. Ich würde die schneller unterstützen. Gandhi hatte wenig Erfahrung im Ausland. Ich würde gute Beziehungen zu anderen Ländern aufbauen. Proteste dauerten oft lange und verursachten Leid. Ich würde besser planen, damit Menschen weniger Ideen. Historisch Kritik. Manche kritisieren Gandhi und sagen, er habe zu langsam gehandelt. Aber die Geschichte spricht, dass er mutig und klug war. Zum Beispiel nach dem Jallianwala Bagh-Massaker wählte er immer Gewalt seine Schritte wären manchmal langsam, aber notwendig und strategisch. Meiner Meinung nach ist Gandhi hatte viele Gutes getan. Wenn es Gandhi wäre, würde ich seine guten Ideen behalten und einige Schwachstellen verbessern. Ich würde versuchen, das Land schneller zu verbessern und die Menschen zu verlieren. Wir sollten Gandhi respektieren und zu seiner Geschichte lernen. Ja, danke, das ist alles. Jay Sean, wenn ich Gandhi wäre, ja natürlich können Sie Gandhi, also müssen Sie Gandhi nicht sein, aber trotzdem können Sie seine Ideen folgen, ja, haben. So können Sie auch leben. Was er sagt, können Sie akzeptieren, können Sie vielleicht weiterführen. Dinesh, Sie sind dran. Dankeschön, Sir. Bitte schon. Hallo, guten Tag, alle liebe Freunde. Ich heiße Dinesh Sen. Ich komme aus Jodhpur. Heute spreche ich über das Thema Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi war ein indischer Freiheitskämpfer. Er wurde am 2. Oktober 1869 in Porbandar, Indien geboren. Sein Name war Mohandas Karamchand Gandhi. Gandhi camped für die unarmed Hengistkeit in Indies von der Britischen Herrschaft. Er glaubte an Gewaltlosigkeit, Ahimsa und Wahrheit, Satya. Seine berühmte Method war der gewaltfreie Widerstand, Satyagraha. Er inspirierte viele Menschen in der ganzen Welt. Meine persönliche Erfahrung: ich habe in der Schule viel über Mahatma Gandhi gelernt. Seine Geschichten motiviert mich sehr, besonders sein Mut ohne Gewalt beeindruckt mich. Situation in meiner Heimat wird Mahatma Gandhi jedes Jahr am 2. Oktober geehrt. Schulen und Behörden organisieren Programme. Viele Menschen erinnern sich an seine Lernen. Ich habe Vorteile und Nachteile. Ich habe Vorteile. Gewalt, Gewaltlosigkeit vermeidet, uh, Blut, Blut, Blut Vergissen
er Wahrheit. Wahrheit bringt Vertrauen. Nachteile uh, Gewaltlos Method brauchen viele Geduld und Zeit. Meiner Meinung ich finde, dass Mahatma Gandhi Prinzipien heute auch sehr wichtig sind. In einer Welt voller Konflikte brauchen wir mehr Gewaltlosigkeiten. Äh, Mahatma Gandhi war nicht nur ein Führer, äh, sondern auch ein Lehrer der Menschlichkeit. Wir sollten seine Werte im Leben umsetzen. Vielen Dank. Guten Tag, ich bin Dr. Parmani, ist Special über mein Thema. Mein Thema ist Ismin Gandhi. Mein Name ist Mahatma Gandhi. Ich werde 8600 in Indien geboren. Ich bin bekannt für meinen Kampf für die Freiheit Indiens ohne Gewalt. Mein Leben. Ich lebe in England, studiert und in Südafrika als Anwalt gearbeitet. Dort habe ich gesehen, wie ungerecht viele Menschen behandelt werden. Das hat mich motiviert, für Gerechtigkeit zu kämpfen. Mein Leben ist Glaube an Frieden und Gewaltlosigkeit in Denken. Man kann Probleme mit Gesprächen und Respektlosen nicht mit verwenden. Mein großes Ziel war die Unabhängigkeit Indiens. Mit vielen freundlichen Protesten und Menschen haben wir diese Ziele erreicht. Bin Gandhi ist müsste zeigen, dass man mit Mut, Geduld und Frieden groß Veränderung erzielen kann. Das ist alles. Danke. Ja, sehr interessant, Ratna. Jetzt Asit Bankar. Ja, Sir. Guten Tag, meine Damen und Herren. Ich heiße Ashit, ich komme aus Maharashtra. Ich möchte heute über Mahatma Gandhi sprechen. Gandhi war ein sehr wichtiger Mensch aus Indien. Sein voller Name war Mohandas Karamchand Gandhi, aber alle nannten ihn einfach Gandhi oder Mahatma, was großes Seele bedeutet. Gandhi wurde im Jahr 1869 in Indien geboren. Er studierte in England Jura und arbeitete danach in Südafrika als Anwalt. In Südafrika erlebt er viele Regimes. Dort lernt er, wie wichtig Freiheit und Gleichberechtigung sind. Später kehrte Gandhi nach Indien zurück. Indien war damals eine britische Kolonie. Viele Inderinnen und Inder waren arm und hatten keine Rechte. Gandhi wollte das ändern. Er kämpfte für Freiheit, aber er benutzte keine Gewalt. Sein Motto war Ahimsa, das heißt Gewaltlosigkeit. Er glaubte daran, dass man mit Frieden und Leben mehr erreichen kann als mit Krieg. Ein bekanntes Beispiel für seinen freundlichen Kampf war der Salzmarsch. Er und viele Menschen gingen zu Fuß zum Meer, um dort Salz zu machen, obwohl das von den Briten verboten war. Diese Aktion war sehr berühmt und zeigte, dass man auch mit kleinen Dingen große Veränderungen schaffen kann. Gandhi war auch sehr einfach. Er trug immer einfache
Kleidung und lebte wie die armen Leute. Für ihn war es wichtig, dass alle Menschen gleich sind und jeder genug zu essen hat. Durch Gandhis Arbeit wurde Indien 1947 unabhängig. Viele Menschen auf der ganzen Welt bewundern ihn noch heute. Auch Martin Luther King und Nelson Mandela haben von Gandhi gelernt. Gandhis Leben zeigt uns, man kann mit Mut, Geduld und ohne Gewalt große Veränderungen in der Welt erreichen. Seine Ideen sind auch heute noch aktuell. Wir sollten voneinander lernen, respektvoll sein und freundlich mit einander leben. Vielen Dank fürs Zuhören. Ja, gut gesprochen. Jetzt Sri Devi. Hallo, guten Tag alle zusammen. Und heutiges Thema ist Gandhiji. Gandhijis ganzer Namen heißt Mohandas Karamchand Gandhi. Er wurde 2. Oktober 1869 geboren in Porbandar, Gujarat. Er war eine wichtige Person in indischen Unabhängigkeitsbewegung, ein Anwalt, Politiker und spiritueller Führer. Er folgt dem Prinzip von Gewaltlosigkeit Ahimsa und hatte große Auswirkungen auf der Welt. Als ich Kind war, hatte ich viel gehört und studiert in der Schule von Gandhiji und immer bekommt eine Nachricht des Friede. Er glaubte, zu jedem Streit und Situation mit Ruhe und Frieden gewonnen, ohne irgendeine Gewalttätigkeit und ohne Verletzung jemand. Er heißt Vater von der Nation auch. In meinem Heimatland jeden Jahr 2. Oktober ist berücksichtigt als Gandhi Jayanti in die Erinnerung von Gandhiji. Meine Meinung ist, ich auch mag versuche zu jeder Situation mit Ruhe handeln. Und Vorteile sind, wenn wir folgen Gandhiji, haben wir eine Nachricht von Wahrheit und Gewaltlosigkeit. Und folgen Gandhiji leiten zu Ruhe leben. So, es war eine kurze Präsentation von mir. Danke. Ja, sehr gut. Jetzt Jyoti. Yes, sir. Hallo, guten Tag alle zusammen. Ich heiße Jyoti. Heute spreche über das Thema Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi ist eine wichtige Person in alle Indien. Gandhiji war ein mutiger Indienfreiheitskämpfer. Er wollte, dass Indien frei von der britischen Herrschaften ist. Er wurde am 2. Oktober 1869 in Gujarat, Porbandar geboren. Ich bin auch wohne in Porbandar von Gandhis Dorf. Gandhiji Haus heißt Kirti Mandir und viele Besucher jeden Tag besucht. Gandhiji ist ein Held vieler Indiens. Er trug immer einfach Dhoti. Er heißt Father von dem Nation. Vielen Dank für Zuhören. Ja, gut, बहुत अच्छा. Jetzt Ram Vinas was. Ja. Hello, Ram Nivas. Ja, ich heiße Andreas. Yeah. Ja, vielen Dank, dass Sie mir die Gelegenheit gegeben haben, zu sprechen.
Ja, hallo, guten Tag. Ich heiße Ramya Tuli aus Düsseldorf. Ich begrüße Sie herzlich zu meiner Präsentation. Jetzt möchte ich über unser heutiges Thema sprechen. Das Thema heißt Ich bin Gandhi. Ja, dieses Thema ist, ist Geschichte von Mahatma Gandhi. Und Mahatma Gandhi war einer der wichtigen Führer in der Geschichte Indiens. Und er wurde 1869 in Porbandar geboren und studierte Jura in England. Gandhi ist weltweit bekannt für seinen gewaltfreien Widerstand, den er Satyagraha nannte. Mit, mit friedlichem Protest kämpfte er gegen die britische Kolonialschaft und inspirierte Millionen Menschen. Und es habe selbst zum ersten Mal in der Schule über Gandhi gelernt. Seine Werte von Wahrheit, Frieden und Gerechtigkeit beeindrucken mich bis heute. Ich versuche diese Prinzipien in meinem Leben zu beachten. Zum Beispiel durch Geduld und Respekt gegenüber anderen. Und in Indien gilt Gandhi als Vater der Nation. Und sein Bild ist auf allen Geldscheinen zu sehen. Und der 2. Oktober sein Geburtstag ist ein nationaler Freitag. Viele Menschen respektieren seine Ideen, aber im modernen Indien ist Gewaltfreiheit nicht immer leicht umzusetzen. Ja, die Vorteile seiner Philosophie sind Frieden, Freiheit und soziale Gerechtigkeit. Ein Nachteil ist, dass gewaltfreier Widerstand oft viel Zeit braucht und Geduld erfolgt. Zusammenfassend möchte ich sagen, Gandhi hat gezeigt, dass man große Veränderungen ohne Gewalt erreichen kann, auch wenn die Welt heute schneller und komplexer ist, bleiben seine Werte zeitlos und inspirierend. Ja, das war alles von meiner Seite über unser heutiges Thema. Ich danke Ihnen für Ihre Geduld und Aufmerksamkeit. Vielen Dank für Zuhören. Ja, yes, jetzt ist Simpi Kumari. Yes, sir. Hallo, guten Tag, alle zusammen. Ich heiße Simpi Kumari. Heute spreche ich über das Thema. Das Thema heißt Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi, dessen voller Name war Mohandas Karamchand Gandhi. Er wurde am 2. Oktober 1869 in Porbandar, Indien geboren. Er war ein Führer im Kampf für die Unabhängigkeit Indiens. Gandhi glaubte an Wahrheit und Gewaltlosigkeit. Er trägt einfache Kleidung aus Khadi und lebte ein einfaches Leben. Im Jahr 1930 organisierte er den Jalsmarsch. Viele Menschen folgten seinen Ideen. Sein Ziel war die Freiheit Indiens. Am 30. Januar 1948 wurde er getötet. Seine Ideen leben heute weiter. Das Hello. Technical issue again. Okay, next person Ajay Yadav. Hallo, Awaz. guten Tag. Hallo, guten Tag alle zusammen. Heute spreche ich über das Thema heißt Ich bin Gandhi. Mahatma Gandhi war ein sehr wichtiger Mann in Indien. Er wurde 1869 geboren und kämpfte für die Freiheit seines Landes. Gandhi glaubte an
Gewaltlosigkeit. Er dachte, dass man Probleme friedlich lösen soll. Er wollte, dass Menschen gerecht behandelt werden. Gandhi war Lehrer und Anwalt, aber er wurde vor allem ein Führer der Freiheit. Zum Beispiel organisiert Gandhi viele friedliche Proteste gegen die Briten. Er ging auf Märsche, fastete und sprach mit vielen Menschen. Er zeigte, dass Gewaltlosigkeit stark sein kann. Ich finde Gandhi sehr inspirierend. Ich möchte auch problemfreundlich leben und anderen helfen. Gewalt ist niemals eine gute Lösung. Gandhi ist eine große Persönlichkeit in der Geschichte. Sein Leben lehrt uns Mut, Geduld und Gerechtigkeit. Ja, danke schön, das ist alles. Ja, sehr interessant. Jetzt Gurpreet Singh. Ja, vielen Dank, Sir. Guten Tag an allen. Ich möchte heute über Mahatma Gandhi sprechen, eine wichtige Persönlichkeit in der Geschichte Indiens. Persönliche Erfahrung, ich habe in der Schule über Gandhi gelernt. Besonders interessant finde ich seinen Salzmarsch. Er ging viele Kilometer zu Fuß, um gegen die britische Salzsteuer zu protestieren. Das war ein wichtiger Schritt für die Freiheit Indiens. Aber ich kritisiere nicht Mahatma Gandhi, aber ich sage euch nicht, dass er schlecht war. Er hat viel für Indien gemacht. Ich denke, er wollte Frieden und Freiheit. Aber ich finde, dass die Salzaktion sehr stark war. Zum Thema Bhagat Singh oder Jallianwala, er hat nicht gesagt, ich mag es nicht, dass Gandhi dort nicht gesagt hat. Situation in meinem Heimatland in Indien, Gandhi als Symbol des friedlichen Widerstands gegen die britische Herrschaft. Seine Ideen haben die indische Freiheit beeinflusst. Es gibt Vorteile, Gandhi hat gewaltlos für die Freiheit Indiens gekämpft. Er wollte Frieden und Gerechtigkeit. Viele Menschen mögen seine Ideen und folgen ihnen bis heute. Aber es gibt auch Nachteile. Viele Sikhs und in Punjab und andere Menschen denken, dass Gandhi nicht genug gegen Gewalt und Ungerechtigkeit getan hat. Zum Beispiel hat er Jallianwala Bagh Massaker nicht stark kritisiert. Auch die Hinrichtung von Bhagat Singh fand er nicht richtig unterstützt. Ich mag es nicht, dass Gandhi dort nichts gesagt hat. Meiner Meinung nach, ich finde Mahatma Gandhi sehr wichtig für Indien. Er hat viel für die Freiheit getan. Seine Ideen der Gewaltlosigkeit ist gut. Ich respektiere ihn sehr, trotzdem respektiere ich Gandhi, weil er für Frieden gekämpft hat. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit, danke fürs Zuhören.